Wir hatten das noch gar nicht in Kästner. Ich bin natürlich die Marlene. Wer nicht zur Welt kommt, hat nicht viel verloren. Er sitzt im All auf einem Baum und lacht. Ich bin aus vollster Brust der Erde und hoffe, man sieht es mir an. Dresden, Baddorf, Neustadt, bitte einsteigen und die Türen schließen. Dazu nach Berlin fährt er wenige Minuten. Mein Name ist Emil Tischbein. Ich fahre nach Berlin. Mein Großvater erwartet mich am Blumenkiosk. Ich bin ein Deutscher aus Dresden in Sachsen. Mich lässt die Heimat nicht fort. Kerstner am Apparat. Mein lieber Junge. Und sein Name zu Poli Hütchen. Ja. Und pass auf das Gild auf. Ja. Hier ist noch ein Blatt zu frei. Komm her, mein Junge. Nein. Die Farkauf zur Kontrolle, bitte. Die Farkauf zur Kontrolle. Mit solchen Straßen bin ich gut bekannt. Sie fangen an. Als wären sie zu Ende. Trinkt Margarit. Steht groß an einer Wand. Als ob es sich da ist. Hier nicht von Selbstverständen. Es riecht nach sich. Kartoffeln und Benzin. In diesen Straßen dürfte niemand wohnen. Ein Fensterstiel. Die schräge Jalousien. Und werke Blumen. Auf den Balkonen. Einst close. Die schräge Jalousien. Also wünscht. Ber smooth. Spiegel. attracting.